Jo Leute was geht ab, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Reaction Kanal. Wir reagieren heute wieder auf einen Track von RMX Diego, beziehungsweise auf einen Reaction von RMX Diego und zwar von X2DMX mit San Diego Sagt Mir, produziert bei Pass Production bzw. Pass nur und Ash Harley. Wir labern nicht lange, sondern wir gehen einfach rein in X2DMX, X San Diego Sagt Mir, Let's Go. So, ich muss noch kurz was dazu sagen, dieser Track, den habe ich halt sogar als Klingelton, weil der einfach so geil ist. Gönnt euch mal den Original Track von X2DMX, den Original Track dazu. Link zum Original Track von X2DMX, welcher dort verwendet wurde, ist unten in der Videobeschreibung. Genauso wie der Original Track von dem San Diego Track, ist auch unten in der Videobeschreibung. Also gönnt euch die beiden Tracks unbedingt und ja, wir starten jetzt rein in X2DMX. Alleine dieser Anfang, das kennt man ja, aber jetzt. Ohne Beataufbau oder so direkt rein, gönnt euch das. Das ist an dem Track so geil. Ohne Beataufbau oder so direkt rein, gönnt euch das. Ich muss sagen, der Typ, der hinter X2DMX steckt, er hat so eine geile Stimme. Ich sag euch ehrlich, gönnt euch diese Stimme einfach. So eine schöne Stimme. Kann man nicht lügen. Da kann man nicht lügen. Er hat so eine angenehme Stimme. Egal, egal, komm, wir gehen weiter rein in den Track. Ich sag mich nicht, dass du fühlst, was ich fühl. Ey. Oh, sag mich nicht. Es sieht nicht so aus wie es ist. Du tut es jetzt so, als würde die Welt untergehen. Doch du bedrückst mich dann wieder aus Versehen. Wieso bin ich so allein? Nein. Wieso glaube ich an uns zwei? Nein. Ey. Es ist halt so eine Art, ich weiß nicht. Also ich sag mal so, es soll wahrscheinlich so eine Art Melanchon, ich hab keine Ahnung, wie man das nennt, der ja scheiß drauf. Melodisch und so ein bisschen in die Liebesrichtung, schätze ich mal so gehen. Weil sonst hätte er, glaube ich, nicht den Track von X2Dbx benutzt. Und auch nicht den Track, den er von Sunny verwendet hat. Da hat er nämlich, weiß ich nicht, ich glaube, ich komme gerade ehrlich nicht auf den Namen. Ich muss einfach gucken, wenn Sunny gleich dran ist. Aber ich muss ehrlich sagen, es ist trotzdem ein geiler Track. Es ist ein geiler, geiler Track. Kann man nichts sagen. Also, wenn das wirklich so eine Art Liebessong, so eine Art sein soll, also, ja, wenn du X2Dbx hier sehen solltest, kannst du ja mal unten in die Kommentare schreiben, in welche Richtung dieses Lied so gehen soll. Ob das eher so, äh, melodisch oder schon in Richtung Liebessong gehen soll, würde mich echt mal interessieren. Und, ey, ganz ehrlich, geiler Track einfach. Mir gefällt jeder Track einfach von ihm. Aber, ja, let's go weiter. Oh, sag mir nicht, dass du fühlst, was ich fühl. Hey. Oh, sag mir nicht, es sieht nicht so aus, wie es ist. Falls du mich brauchst, bin ich nicht mehr da. Weil es ohne dich jetzt besser ist. Du sagtest raus, ich komm nie wieder rein. Jetzt bin ich weg, du kriegst nichts Besseres. Jetzt bin ich weg, du kriegst nichts Besseres. Weil es ohne dich jetzt besser ist. Jetzt der Eingeschrieb von Sony, alter. Boah, dieser Text. auf diesen Beat schmackhaft einfach geil und auch der Übergang dieses every night in the bed with my enemy und dann wieder x für die x Übergang in die Hook und jetzt die Hook geil vor Video 4 0 Pokémon 2 2 3 5 7 7 Geiler Track. Geiler, geiler Track. Ich glaube aber da kommt jetzt nix mehr? Ne, okay. Ey Leute, ich muss ehrlich sagen, geiler, geiler Track, X to the X und San Diego sagt mir. Ich muss ehrlich sagen, das ist ein geiler, geiler Track, gefällt mir, kann man wirklich jeden Tag sich anhören und ich weiß ehrlich nicht, was ich dazu jetzt noch groß sagen soll, deswegen Leute, wenn euch diese Reaction gefallen hat, lasst ihr gerne mal ein Like und ein Abo da und ja, ich würde sagen, dass man sich dann so gesehen im nächsten Video wieder sieht. Und ja, ich würde sagen, haut rein, bis zum nächsten Mal.